Bruder, ich hab einen Mordshunger, ich hab unnummern Hunger, heute alles auf dich, Bruder, was willst du essen? Ey, Bruder, ich will nur einen kleinen Salat, ich will nur auf Diät. Was für einen Salat, Bruder, du nimmst hier einen fetten Teller, was ist los mit dir? Dankeschön, ich will echt nur einen kleinen Salat haben. Bruder, willst du echt nichts essen? Bruder, der Salat, der reicht vollkommen aus. Oh, ich fick mein Leben, ich könnte den ganzen Laden hier aufessen. Oh, fuck, Mann, ich könnte zwei Teller davon essen. Ich muss weg, mein Vater braucht mich. Bruder, ich muss weg. Bruder, iss mal deinen Salat. Bruder, ich kaufe, du bist ja besser. Mein Vater braucht mich. Salva! Jonas, was machst du da, du Schwein? Es ist nicht so, wonach es aussieht. Macht er mir hier einen auf Salat, Tressele? Geh mal schlafen mit deinem Mischtegein-Diät, du Spassi, Alter. Geh her! Geh dir! Geh, dich! Geh ihr! Geh! Bis zum nächsten Mal.